Nüchtern sind wir immer so, sind wir immer so unsicher, oder? Wenn ich nüchtern bin, dann immer so, ich weiß nicht, keine Ahnung, ich weiß nicht, soll ich überhaupt auf die Party gehen? Ich kenn da gar keinen, ich weiß nicht. Aber wenn wir so ein bisschen vorgeglüht haben, so, wo ist die Party, bitches, wo? Wo ist die scheiß Party? Wo ist die Party? Machst du, jeden Raum, in den du gehst, auf der Party geht automatisch Beyoncé an, nur weil du da bist. Überall weht so ein Wind, deine Haare immer sexy, so wehen, so um dich rum. Aber nüchtern sind wir immer voll unsicher, total schlimm.